Ihr Lieben, herzlich willkommen auch von meiner Seite. Ich habe mich so gefreut, bei euch im 20s dürfen sein. Danke viel Joel, für deine Einladung. Das freut mich immer von Herzen, wenn ich da bin. Wenn ich eingeladen werde, dann nachher habe ich immer eine Message, die ich so mitnehme. Also eine fürs 2018 und eine fürs 2019. Die nehme ich dann überall hin mit, wo ich eingeladen bin, weil es etwas ist, was mir einfach aufs Herz gekommen ist oder was ich mit Jesus erlebt habe und wo ich einfach mega gerne dort teile, wo ich eben eingeladen bin. Genau so eine Message habe ich heute am Abend dabei. Und zwar Folgendes. Unsere Familie ist ja umgezogen, im Sommer eingezogen von einem Haus in eine Wohnung und darum sind wir schon etwa 1,5 Jahre im Ausmistmodus gewesen. Ich habe noch ein Foto mitgebracht, vielleicht habt ihr das Foto auch schon gesehen. Das ist also eins wahrscheinlich etwa von den meistgezeigten Fotos. Genau. Wir im Ausmistmodus und jetzt muss man ganz gut schauen auf die roten Velotaschen. Ich bin jetzt zwar heute nicht mit dem Velo gekommen, obwohl ich da eins auf der Bühne habe. Jetzt sage ich dir Folgendes. Währenddem, dass ich so im Ausmistmodus war, kommt Jesus mit mir auf einem Spaziergang, den ich gemacht habe, über meine Velotasche ins Gespräch. Er spricht mich also auf meine Velotasche an und sagt, sag mal, Susanne, wieso brauchst du eigentlich die roten Velotaschen, die durch die weißen viel besser zu deinem Velo passen würden? Da habe ich schon mal gestutzt und gedacht, ist es das krass? Ist es das wirklich so, Jesus, dass dich die Farbe von meinen Velotaschen interessiert? Ich habe dich wirklich unterstützt. Ich habe gar nicht gedacht, dass du so ein Ästhet bist, obwohl eigentlich ist es ja logisch, aber tja, Jesus, also wenn ich es mir überlege mit diesen Velotaschen, dann muss ich sagen, du hast eigentlich recht, die Weißen würden viel besser zu meinem Velo passen. Jetzt musst du Folgendes wissen. Unsere Familie, die hat geplant, dass wir Veloferien machen und wo wir das so angedenkt haben, hat es genau im Aldi Velotaschen gegeben. Und ich habe gedacht, eine gute Hausfrau postet doch schon mal, oder? 4 Stück für jeden von unserer Familie. Ich habe gepostet ein paar blaue, ein paar weiße und 2 Paar rote. Und ich habe sie in den Keller rein tun. Für eben die Veloferien. Jetzt gehe ich jede Woche mit dem Velo posten und habe aber gedacht, nein, ich fahre lieber mit den Ikea-Taschen da vorne an den Lenkstangen rum, weder dass ich die Velotaschen brauchen würde, weil die sind ja für die Veloferien reserviert. Jetzt irgendwann habe ich realisiert, dass wahrscheinlich die Veloferien nie mehr stattfinden werden. Unterdessen haben die Jungs Motorräder und da ist das Velo sowieso nicht mehr so interessant. Und dann habe ich die Velotaschen angefangen zu brauchen. Lustigerweise sind die weißen die mir am besten gefallen. Aber ich habe die roten gebraucht. Die weißen, die sind schön verpackt im Keller geblieben und haben dort auf bessere Zeiten gewartet. Lustigerweise sind die besseren Zeiten einfach nie gekommen. Dann habe ich also gesagt, stimmt Jesus, du hast recht. Die weißen Velotaschen passen effektiv besser. Ich werde das gerade umtäuschen, wenn ich heimkomme. Dann bin ich heimgekommen, dann habe ich die weißen Velotaschen aus dem Keller vorgenommen, ausgepackt und wenn ich sie so wollte auswechseln mit der roten, habe ich gedacht, es ist doch eigentlich schade. Die weißen Velotaschen, stell dir mal vor, denen würde etwas passieren. Stell dir mal vor, die werden viel schneller dreckig wie die roten. Und auf einmal hat sie wieder gemacht, doch lieber die roten. Dann habe ich gedacht, das ist mir jetzt noch nie passiert. Also, so etwas Blödes. Dann habe ich meiner Freundin davon erzählt und habe gesagt, stell dir mal vor, was ich will. Jetzt habe ich so ein Erlebnis gemacht und bin auf dem Spaziergang so felsenfest überzogen gewesen, dass ich das einfach austauschen werde. Und jetzt ist es gar nicht so einfach. Dann hat sie zu mir gesagt, weisst du was, ich helfe dir. Du kannst mir die roten Velotaschen bringen. Dann habe ich gesagt, ja, aber sag mal, brauchst du Velotaschen? Hat sie gesagt, das lass mal schön mein Problem sein.
Und dann nachher habe ich gemerkt, also sie will mir einfach helfen. Sie braucht eigentlich die roten nicht und wahrscheinlich gefallen sie ihr auch nicht. Und sie werden die roten irgendwie entsorgen, was ich ja machen wollte, aber nicht kann. Habe ich gedacht, also bevor ich jetzt die muss bis auf Bern bringen, mache ich das selber. Ich habe also sozusagen mit Gewalt die roten Velotaschen in Abfall gesteckt, weil sie sind ja schliesslich auch nicht teuer gewesen. Also sie sind jetzt nicht irgendwie so wertvolle Marken-Velotaschen, sondern ganz einfach all die Velotaschen. Ich habe die roten in Kübel hineingestopft, mit Gewalt und die weißen gebraucht. Und habe gedacht, tja, so etwas ist mir tatsächlich noch nie passiert. Jesus kommt mit mir über Velotaschen ins Gespräch und irgendetwas hat es an diesen Velotaschen, wo ich gemerkt habe, da steckt mehr dahinter, weder dass ich vielleicht eine Ahnung habe. In Galater 5, Vers 13 steht, Geschwister, ihr seid zur Freiheit berufen. Und ich habe gemerkt, offensichtlich bin ich nicht ganz frei, wenn es um die roten Velotaschen geht, zum Austauschen mit den weißen. Gell? Wir Menschen werden in der Bibel als Bäume verglichen. Immer wieder. Und was ein Baum hat, der hat so 3 verschiedene Bereiche. Ich habe ein Bild mitgebracht. Jetzt stehe ich da ein bisschen auf der Seite, dass wir es alle sehen. Also der hat einmal eine Baumkrone mit Früchten. Das steht für unser Verhalten. Dann hat er einen Stamm. Das steht für unser Verhaltensmuster. Und dann, alles, was Früchte und einen Stamm hat, hat logischerweise auch Wurzeln. Das ist das, was man nicht sieht, was unter der Oberfläche ist. Und das steht für die geistliche Dimension. Jetzt, wenn es um den Tick von meiner roten Velotasche geht, und vielleicht kennst du selber so Ticks in deinem Leben, schon mal kurz überlegen, ob dir auch etwas bewusst ist, wo du merkst, stimmt, das mache ich irgendwie, es gehört halt zu mir. Die anderen finden es lustig oder man kann sich so ein bisschen darüber wundern. Aber viel mehr hast du noch nie dazu überlegt. Genauso wie ich mit der roten Velotasche. Und irgendwann, anhand von dem Baum, habe ich realisiert, das sind meine Früchte. Und in Matthäus 7, Vers 17 bis 18 steht, so bringt jeder gute Baum gute Früchte, aber ein fauler Baum bringt schlechte Früchte. Ist eigentlich logisch. Ein guter Baum kann nicht schlechte Früchte bringen und ein fauler Baum kann nicht gute Früchte bringen. Und so sieht es aus in unserem Leben. Vielleicht hast du auch so Ticks und so Macken. Und jetzt nicht jeder Tick hat dann irgendwie eine ganz tiefe geistliche Wurzel. Aber in meinem Leben war es so, weil ich gemerkt habe, da steckt mehr dahinter. Und ich habe realisiert, das ist sozusagen eine faule Frucht in meinem Leben. Und ich habe auf einmal gesehen, dass hinter dem so ein Satz steht, wie zum Beispiel das Schöne, eben die weiße Velotasche, das darf nicht sein. Du musst bescheiden sein. Was würden dann sonst die Leute denken? Auf einmal habe ich realisiert, hinter dem banalen Beispiel steckt viel mehr, als ich eigentlich gedacht habe. Und was Früchte sind in unserem Leben, was faule Früchte sind, hat immer auch ein Muster dahinter. Respektive, wenn man ein Muster sieht, weiss man, dass es faule Früchte sind. Und ich habe effektiv so ein Muster hinter dem gesehen. Weil letztes Jahr in der Sommerferien und wir sind 6 Wochen reisen und das ist für mich grundsätzlich schon das Problem. Das darf doch nicht sein. Du musst doch bescheiden sein. Was denken denn sonst die Leute, wenn ihr 6 Wochen unterwegs sind? Und auf einmal habe ich realisiert, das ist ja genau das gleiche Denken, das ich mit der Velotasche habe. Mit der banalen Geschichte hat mir Jesus aufgezeigt, dass eigentlich da mehr dahinter steckt. Und ich habe ein Muster gesehen in meinem Leben. Weißt, mit diesen 6 Wochen Ferien war es so, dass ich auf das, was schön ist dort drinnen, nie geschaut habe.
Ich habe immer nur auf das geschaut, was anstrengend ist. Und beim Reisen gibt es genug Sachen, die anstrengend sind. Lange Flugzeiten, wenn du mehrmals pro Jahr Übersee fliegst, sind das 12 Stunden, wo du fliegst. Dann musst du am Flughafen warten, dann musst du früh dort sein, dann hast du Jetlag und so weiter und so fort. Und schliesslich sind wir ja nicht einfach nur in der Ferien. Schliesslich sind wir ja, also der Leo hat ja Predigten und wir sind ja dort in den Kirchen und dann lernst du immer neue Leute kennen und das ist mega anstrengend und das ganze Wochenende dort und so weiter und so fort. Ich habe immer nur auf das geschaut und von dem erzählt, was anstrengend ist, weil genau das gleiche Verhalten und Denken wie bei den Velotaschen auch dort dahinter gesteckt ist. Das Schöne, das darf nicht sein. Da schaut man nicht an. Du musst bescheiden sein. Was denken denn sonst die Leute? Und das hat so weit geführt, dass ich das letzte Jahr in Sommerferien Arbeit mitgenommen habe. Und das ist in meinem Job als Pastorin sehr einfach. Man nimmt einfach den Computer mit und sobald man online ist, gibt es ganz einen Haufen, was man erledigen kann. Predigten schreiben, Story of Christmas, wo wir nach der Sommerferien gefilmt haben, das sind 24 Input, durchlesen, überarbeiten, einprägen und so weiter und so fort. Und ich sage dir eins, am Ende von diesen 6 Wochen bin ich echt so angespannt gewesen oder abgespannt, dass ich Ferien brauchen konnte. Und ich habe realisiert, hey, was ist eigentlich das für ein krankes Denken von mir? Das Schöne darf nicht sein. Du musst bescheiden sein. Du musst doch Arbeit mitnehmen. Du kannst dir doch die 6 Wochen nicht einfach gönnen, nicht einfach leisten. Aber jetzt lass uns das mal so durchdenken. Also wenn jemand 6 Wochen braucht, um sich zu erholen und sich das auch entsprechend einrichten kann, das aber nicht macht, ist er doch eigentlich blöd. Genauso habe ich mich gefühlt. Und ich habe realisiert, was Jesus im Januar mich aufmerksam gemacht hat, auf so eine leichte Art mit diesen Velotaschen, wo man ja noch darüber lachen kann, führt er mich plötzlich im Sommer an etwas an und ich realisiere, da steckt mehr dahinter. Was Früchte hat auch einen Stamm. Ein Verhalten, wo man plötzlich realisiert, da steckt ein ganzes Muster dahinter. Und um das geht es heute Abend. Ich sage dir eins, ich habe auf einmal realisiert, wie fest, dass mich das Denken oder das Verhalten einschränkt in meinem Leben. Dass du immer nur auf das schaust, was anstrengend ist, aus Angst. Die Leute könnten denken, ich sei nicht bescheiden genug. Weißt, die Leute denken sowieso. Das spielt gar keine Rolle, was man macht. Die Leute denken sowieso. Es heisst, wenn wir zum Stamm kommen, zum Verhaltensmuster im Epheser 4, Vers 22 bis 24 folgendes. Ihr sollt euer altes Leben wie alte Kleider ablegen. Folgt nicht mehr euren Leidenschaften, die euch in die Irre führen und euch zerstören. Lasst euch in eurem Denken verändern und euch innerlich ganz neu ausrichten. Zieht das neue Leben an, wie ihr neue Kleider anzieht. Ihr seid nun zu neuen Menschen geworden, die Gott selbst nach seinem Bild geschaffen hat. Um das geht's. Dass wir die Früchte erkennen in unserem Leben, die faulen Früchte und nachher ein Muster, das der Heilige Geist aufzeigen kann, auch dir und auch mir heute am Abend, und dass wir das einfach loswerden und austauschen. Und genau das habe ich gemacht. Ja, weißt, meine Familie, die ist brutal ehrlich. Die haben mich auseinandergenommen am letzten Sommer und die haben mich gespiegelt und mir gezeigt, hey, schau mal, was du machst, ist doch eigentlich, du schränkst dich mega ein, du schaffst mega viel, obwohl wir eigentlich jetzt Zeit hätten miteinander. Gut, ich habe schon Zeit genommen, aber einfach, du schaffst mega viel und nur weil du willst möglichst bescheiden sein, du bist in diesem Bereich nicht frei. Und genau so hat es sich angefühlt. Und als ich das realisiert habe, habe ich gesagt, Jesus, es tut mir mega leid. Ich bin sehr überrascht, Jesus, dass du mich mit diesen Velotaschen so liebevoll abgeholt hast und mir gezeigt hast, dass da noch mehr dahinter steckt. Und ich bin sehr überrascht, habe ich gesagt, Jesus, dass du mir zeigst, wo überall
dass das Denken in mir drin ist und mein Handeln bestimmt. Und vielleicht merkst du, dass du auch so Macken hast oder so Ticks. Dann überleg dir mal, was dort dahinter für einen Satz steckt. Ich habe es gewusst, ohne dass ich es ausgesprochen habe. Das Schöne darf nicht sein. Du musst bescheiden sein. Was denken sonst die Leute? Das war das Muster dahinter. Und ich habe gesagt, Jesus, es tut mir leid. Es tut mir leid und ich bitte dich, dass du mir vergisst. Ich will das nicht mehr. Ich realisiere, dass es mein Denken einschränkt, dass ich nicht frei bin. Und weil ich nicht frei bin, sind Menschen um mich herum nicht frei. Ich kann dein Licht nicht so einfangen, deine Liebe nicht so einfangen und es hindert es zum Abgehen. Und das tut mir leid, Jesus. Passiert ist von außen nichts, aber eine Person, die mir sehr nahe steht, unter uns gesagt, meine Schwiegermutter, die hat sich immer wieder über unsere Reise beschwert. Das ist viel zu viel und die sind viel zu viel unterwegs und das ist nicht gut und ist das überhaupt nötig? Genau die Frage habe ich mir ja auch gestellt. Ist denn das nötig, Jesus? Du meinst doch sicher, dass wir da jetzt auf Abwägen sind. Und ich habe immer Bestätigung gesucht, dass es nicht richtig ist, weil es hat sich für mich nicht richtig angefühlt. Und ich habe natürlich immer schön Bestätigung von meiner Schwiegermutter und habe gedacht, oh nein, genau, sie sagt es, genau, das ist nicht gut, wir sollten das nicht machen, wir sind nicht bescheiden und so weiter und so fort, der ganze Rattenschwanz. Den kennst du vielleicht, die innere Stimme in anderen Situationen, wo du dich schuldig fühlst und eigentlich weisst gar nicht, warum. Vielleicht ist das so ein Muster, das sich abspielt bei dir. Aber an diesem Tag, nachdem ich das Gebet gesprochen habe und meine Schwiegermutter wieder mal besucht habe und sie wieder angefangen hat, erzählen, dass das nicht gut ist, wie viel wir reisen und überhaupt und sowieso und es gibt genug Gründe, die berechtigt sind, bin ich angestanden und habe zu ihr gesagt, du hast recht. Wir reisen viel mehr wie früher. Aber ich bin extrem dankbar, habe ich ihr gesagt, dass dort, wo unsere Kinder klein waren, dass ich daheim sein konnte, dass ich Mami sein konnte, dass ich für sie schauen konnte. Aber weisst, habe ich zu ihr gesagt, offensichtlich hat sich unsere Aufgabe und unser Job in den letzten Jahren einfach verändert und Reisen gehört dazu. Ich habe gestaunt. Auf einmal hat sich in mir etwas anderes angefühlt. Auf einmal habe ich gemerkt, ich schäme mich nicht mehr. Ich muss nicht mehr bescheiden sein, weil man einfach bescheiden sein muss. Sondern ich kann zu dem stehen, wo Jesus uns aufgetragen hat, wo Jesus uns vor die Füße gelegt hat, wo Jesus dem Leo und mir die Türen aufgemacht haben. Und keiner weiss, wie lange die offen sind. Vielleicht gehen sie morgen zu und die Reise ist vorbei. Das weiss allein der Gott im Himmel. Und ich habe auf einmal gemerkt, dass es sich freier anfühlt in mir inne. Und weißt du, was passiert ist? Das ist mega krass. Als ich an dem Tag meiner Schwiegermutter Tschüss gesagt habe, hat sie mich auf ihre Art zum ersten Mal für unsere Reise gesegnet. Und diese Freiheit, die ich in diesem Bereich erlebt habe, die wünsche ich dir aus tiefstem Herzen für dort, wo du merkst, dass du irgendwo nicht ganz so frei bist. Dass du irgendwo so ein bisschen eine Macke hast. Vielleicht haben es andere schon angesprochen. Vielleicht fällt es auch dort und da auf. Vielleicht sind es Sachen, die du versuchst zu vertuschen und zu verdecken, dass man es nicht so merkt. Aber eigentlich sind es schon lange alle. Nur du realisierst es nicht. Und vielleicht ist es heute Abend dran, dass du die Frage stellst, könnte es sein, dass das eine faule Frucht ist? Und könnte es sein, dass daran ein Verhaltensmuster steckt? Dass es etwas ist, das dort und da in deinem Leben auftaucht und dich unfrei sein lässt? Und ich kann dir eins sagen, es fühlt sich so viel anders an, wenn ich mich für den Job, den wir haben, so anspruchsvoll, wie er aussehen mag,
nicht mehr schämen muss, sondern kann sagen, danke Jesus. Ich will es machen und ich will es umarmen und ich will es mit voller Leidenschaft machen, was du mir vor die Füße gelegt hast. So wie du mich gedacht hast, das, was du vorbereitet hast, ich nehme es. Schlechte Früchte können ganz verschiedene Sachen sein. Vielleicht siehst du zuerst das Muster, vielleicht siehst du zuerst den Stamm, vielleicht siehst du Früchte. Krisen, Krankheiten, Konflikte können plötzlich die Ticks oder die Macken in deinem Leben vorbringen, wo du merkst, da bist du einfach nicht frei. Symptome für ein unfreies Leben möchte ich dir ein paar aufzählen, um dir zu helfen. Vielleicht plötzlich macht es Klick oder es springt dich etwas an. Es kann Angst sein, es kann Isolation sein, es kann Resignation sein, dass du aufgegeben hast. Obwohl du weisst, eigentlich läuft dort etwas nicht so, wie es sein sollte. Aber es ist einfacher, es so hinzunehmen. Oder du spürst eine Leere in dir. Immer mal wieder. Und du hast keine Ahnung, woher das kommt. Ja, ist halt so. Du hast dich daran gewöhnt. Oder du merkst, dass du eigentlich manipulierst und einfach nicht anders kannst. Oder du bist konfliktunfähig. Du ziehst dich immer wieder zurück, obwohl du dir daheim schon so das ganze Gespräch vorgenommen hast. Wenn du dann in dieser Situation bist, wo du das Maul aufmachen sollst, geht es einfach nicht. Passivität, sexuelle Unmoral. Es gibt so viele verschiedene Sachen, die darauf hinweisen, dass da schlechte Früchte in deinem Leben sind. Und wenn es Früchte hat, hat es einen Stamm. Und wenn es einen Stamm hat, hat es Wurzeln. Und das ist die geistliche Dimension. Jetzt darfst du die Karte nehmen, wo du vielleicht drauf gesessen bist oder wo du vielleicht auch schon in den ersten Teil der Worship vorgenommen hast, wie es uns Davida gesagt hat. Und vielleicht hast du etwas gehört zu dieser Karte. Einfach deinen ersten Eindruck, ohne dass du weißt, um was es geht. Die Karte, die ich hier habe, steht auf der einen Seite arm und das haben sie alle gemeinsam. Auf der einen Seite steht etwas Negatives oder etwas, das kaputt ist. Das ist die violette Seite und auf der gelben Seite steht das Positive. In der Mitte hat es ein bisschen rot, das symbolisiert das Blut von Jesus. Ich habe die Karte gemalt, wo meine Kinder 3 und 1 waren. Darum sehen sie kindlich aus. Und die Karten haben mich bis heute begleitet, weil ich mir so am besten vorstellen kann, was passiert mit etwas, wo ich Negatives habe in meinem Leben, wenn ich es Jesus abgebe. Was dann passiert. Nicht nur bin ich das Negative los, sondern es findet ein Austausch statt. Und genau das ist passiert, weil mit diesen Karten habe ich realisiert, was hinter dem ganzen Muster steckt. Die geistliche Wurzel ist eine Armutshaltung. Und auf einmal habe ich gesehen, krass, es stimmt. Ich habe immer wieder das Gefühl, ich habe zu wenig. Ich habe immer wieder das Gefühl, mir fehlt dies und das. Wenn ich auf der Bühne gestanden bin, dann habe ich gedacht, oh, ich weiss nicht, was sagen, ich habe zu wenig Inhalt und das war immer ein Stress gewesen. Und stell dir mal vor, es fängt bei mir mit der roten Velotasche an. Indem, dass ich die rote brauche, anstatt die weiße, die mir eigentlich besser gefallen würde, weil man muss ja bescheiden sein. Wir dürfen ja nicht so anspruchsvoll sein. Und dahinter habe ich schlussendlich realisiert, dass es Armutsdenken steckt. Im Lukas 3, Vers 9 steht etwas über die geistliche Dimension. Da heißt, schon ist die Axt erhoben, um die Bäume an der Wurzel abzuschlagen. Jeder Baum, der keine guten Früchte bringt, wird umgehauen und ins Feuer geworfen. Und ich wünsche mir von Herzen, dass wir heute am Abend radikal sein können. Und radikal kommt von Radix und das bedeutet Wurzeln.
Ich wünsche mir von Herzen, dass wenn du in deinem Leben, genauso wie ich das mit der roten Velotasche, realisierst, dass du Sachen hast, wo du nicht frei bist. Dass du einfach in den nächsten Augenblick den Heiligen Geist fragst und sagst, was steckt da dahinter? Was gibt es für eine Haltung? Vielleicht hat es etwas zu tun mit dieser Karte, die du vor dir hast, die du auf dem Stuhl gehabt hast. Vielleicht macht auf einmal der Eindruck Sinn, wo du ganz am Anfang während der ersten Teil der Worship gehabt hast. Ich möchte dir einfach einen Moment Zeit geben, zum Überlegen, ob du in deinem Leben, ob vielleicht heute am Abend so ein Muster offenbar wird und was das vielleicht für eine geistliche Dimension hat. Weil du kannst noch lange die schlechten Früchte, die du vielleicht auch so definiert hast in deinem Leben, bekämpfen. Aber wenn du nicht an den Wurzeln packst, dann wächst das immer wieder. Dann kommt das immer wieder. Du hast vielleicht schon lange von gewissen Sachen loswerden. Aber weil es Früchte sind, die an einem Baum wachsen, wo ein Muster und einen Stamm hat, hat es auch immer eine geistliche Dimension. Du musst nicht graben. Du musst nicht grübeln und wühlen, bis du die Wurzeln findest. Sondern die Früchte zeigen dir, dass es eine geistliche Dimension hat in deinem Leben. Ich möchte einfach jetzt ein paar Augenblicke still sein, bevor ich nachher mit uns bete. Und ich sehe einfach, dass Jesus heute am Abend Türen aufmacht. Türen von deinem Leben, die verschlossen geblieben sind, wo ja niemand hineinschauen darf. Und er macht sie auf, weil ein Teil von dir dort drinnen versteckt gehalten ist. Wo er heute am Abend möchte rausrufen. Damit du nicht mehr mit dieser Bleikugel rumlaufen musst. Damit du nicht mehr mit einem gebrochenen Herz rumlaufen musst. Damit du nicht mehr mit einem schweren Stein rumlaufen musst. Damit das, was tot ist oder sich tot anfühlt in deinem Leben, heute am Abend lebendig werden darf. Damit das, was sich arm anfühlt in deinem Leben, du nicht immer wieder vertuschen und dich schämen dafür, sondern dass du es heute am Abend einfach an dem Kreuz von Jesus abgeben. Und nicht nur das, dass du etwas dafür überkommst. Dass du es nicht nur abgibst, sondern dass ein Austausch stattfindet. Und wenn die Karte zu dir redet oder das Bild, das dort drauf ist, dann darfst du die Karte jetzt einfach mit dem negativen Teil zu dir heben. Oder sonst nimmst du den Satz, der dir in den Sinn gekommen ist, oder die Macke, wo dir in die Gedanken gesprungen ist. Und wir sagen, Jesus, wir kommen mit dem zu dir. Mit dieser Armutshaltung. Mit dem, was mich gefangen hält. Mit dem, was sich schwer anfühlt in meinem Leben. Mit dem, was sich tot anfühlt. Mit dem, was sich unfrei anfühlt. Mit dem, was sich krank anfühlt in meinem Leben. Mit dem, was sich schwarz anfühlt in meinem Leben. Wo hinter einer weiss angemalten Türen ist, aber eigentlich weiss ich schon lange, dass es sich schwarz anfühlt und dass es schwarz ist. Und ich bringe es zu dir. Und was wir jetzt machen können, ist einfach diese Seite wegdrüllen von dir. Ich bringe es dir, Jesus. Und bitte dich, dass du mir vergisst. Ich schneide es ab im Namen Jesus. Ich packe es bei den Wurzeln heute am Abend. Und sage nicht mehr länger. Jetzt ist es vorbei. Ich mache die Türen auf, die du geöffnet hast, und lass dein Licht dort hineinscheinen. Und es ist nicht, um mich bloßzustellen, sondern es ist, um mich zu befreien. Dass auch jeder hinterste und letzte Teil von mir kann leben.
und ich empfange das, was du anstelle von dem für mich parat hast. Und weisst, Armut abgeben ist das eine, aber Reichtum empfangen, das hat mich brutalst herausgefordert. Aber auf einmal habe ich gemerkt, stimmt, es geht gar nicht ums Geld. Es geht um meine Gedanken, die auf einmal sagen können, ich habe genug, ich bin eine Königstochter, ich habe alles, was es braucht, mir fehlt nichts, es ist alles da drin. Und weil ich frei bin, kann das rauskommen, kann andere beschenken. Und genau das, was für mich möglich ist, ist für dich möglich. Du kannst gerne die Karte verreissen und das, was die schwere Kugel ist oder der schwere Stein oder das, was tot ist, abreißen und sagen, ich weiss noch nicht wie, es fühlt sich noch krass an, aber ich empfange das Gute, das der Gott im Himmel für mich parat hat. Weil für das ist er gestorben. Er hat den Weg gezahlt und er hat dich frei gemacht. Amen. Wenn Gott durch so Messages zu dir redet, ist das mega kostbar. Darum nimm den Schatz unbedingt mit in deinen Alltag. Vielleicht machst du gerade noch eine Notiz zu diesem Thema oder redest mit Jesus in einem Gebet noch selber drüber. Es ist unsere Leidenschaft als ICF 20s, junge Menschen zu begleiten auf ihrem Weg mit Gott und sie dabei zu unterstützen. Hey, und wenn du den ICF 20s besser kennenlernen willst, dann komm doch vorbei. Wir treffen uns jeden Freitagabend in der Samsung Hall in Stettbach. Du findest uns natürlich auch online, auf Social Media wie Instagram, Facebook und Snapchat. Dort kannst du dich informieren über Smart Groups, Camps oder was sonst noch so läuft bei uns in der Kirche. Danke fürs Hineinklicken. Bis zum nächsten Mal.